Hallo und willkommen zu Dicke Money Tutorials zum Let's Play 11. Ja, hallo erstmal. Und es tut mir sehr leid, dass das Let's Play 10 auch nicht gegangen ist. Ich weiß nicht, wieso, Mann. Das scheißt mich mega an. Ich nehme auf Fraps auf und wenn jemand eine Lösung hat, kann es mir bitte kommentieren oder per E-Mail ist mir auch gut. Ja, und jetzt nehme ich bei Camtasia Studio auf. Es könnte vielleicht irgendwie ein bisschen lecken oder so, ich weiß nicht. Ich habe nur bei WoW auch aufgenommen, dort hat es so komische schwarze Dinger, hat es eben so gesponnen, oder? Und ich hoffe, dass es in Minecraft nicht so ist. Ja, wo waren wir stehen geblieben? Ja, wir haben Zuckerröhren gefunden. Und da pflanzen wir doch die mal an. Tak, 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 tak. Ja, ein fehlt noch, aber das bekommen wir sicherlich mit der Zeit auch wieder her. Dann haben wir Samen. Ja, Samen. Oh, da müssen wir noch ein Ding machen. Ein Stickies. Entschuldigung. Ich bin grad blöd geworden. Oh, Eisen brauchen wir auch nicht. Wolle auch nicht. Wolle auch nicht. Rohes Fleisch auch nicht. Blume auch nicht. Setzling auch nicht. Steak auch nicht. Tafel auch nicht. Kies hasse ich auch. Ja. Dann. Aha, okay, Steine. So. Dann machen wir Eisen. Ja, also wir müssen eine Hacke machen. Stickies haben wir keine. Holz auch wenig. So. So, geht das? Dann hier Steine. Und so haben wir eine steinerne Feldhacke. So. Und die Samen drauf. Ja. Und hier auch noch 3. Und dann gibt es hier ein kleines Wegchen. Oder ist das fast zu klein? Hm. Das ist grad viel zu klein. Nein, nein, das geht schon. Ja, das geht. Also müssen wir auch warten, warten. Warten, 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 warten und warten. Und ich dachte, das Haus sieht ein bisschen scheiße aus. Brauchen wir Holz. Gehen wir doch mal auf Holzjagd. Tak. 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 Oh, danke. Und ja, ich merke, dass es ein bisschen leckt. Und wenn es nicht geht, dann höre ich auch wieder auf. Und ich weiß nicht, was ich mache. Ich weiß es nicht. Also bitte helft mir, wenn ihr etwas wisst. Danke. Ja, zurück zu Minecraft. Och, wie schön. Holz haben wir für den Wald genug. Das brauchen wir hier. Das machen wir auch gerade. Ja, und jetzt will ich ein Dach drauf bauen. Also kein Flachdach, sondern ein Türe zu verbaut. Ja, hier. Tak, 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 tak. Tak. Hier. Hier. Ihr wisst vielleicht, was ich mache. Also ihr wisst es bestimmt. Hier. Ach, ich komme nicht drauf hier. Och nein. Na super. Dann müssen wir wieder rauf. Das nervt. Sieht nicht mal so schlecht aus. Ja, so natürlich sieht es nicht schlecht aus. Aber es wird ja noch viel besser. Also, der ist unnötig. So. So. Und noch so. So, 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 so. So und so. Und hier mache ich Steine. Nein. Nein, nein. Da mache ich Sand. Das ist ein bisschen abwechslungsreich. Und Scheibe oben. Das sieht doch schön aus. Ein bisschen komisch, speziell kann man sagen. Aber ja. Ja, das ist gut. Dann wollen wir hier durchbauen. Hier, nein. Hier. Blapp. Och, toll. Das ist nicht so gut. Weil hier die Scheibe ist. Holz brauchen wir wieder. Danke. So. Hier. Geht es hier? Ich glaube das. Nein, nein, das ist auch nicht gut. Aber hier, nein, im Bett ist auch nicht gut. Hier. Nein, hier geht es auch nicht. Nein, ich mache es hier. Fertig, Schluss. Ah, Leiter müssen wir da bauen noch. Och, Mann, ey. Ja, wir brauchen mehr Stickies. Man bekommt 3 Leiter. Aber einmal, das wusste ich gar nicht. Ich weiß viel nicht. Leider. Ja, das ist gut. Sehr gut. Hier unten. So. Und für heute langt das. Vom Let's Play 11. Ja, brauchen wir auch nicht. Wow, Leder. Jetzt brauche ich dann wirklich mal eine Rüstung draus. Setzling brauchen wir auch nicht. Stein auch nicht. Zäune auch. Doch, das lasse ich drin. Ja, nein. Ja. Dann bis zum nächsten Mal. Oh, das mache ich noch kurz. Dann bis zum nächsten Mal beim Let's Play. Oh. Egal, das machen wir noch später. Beim Let's Play Nummer 12. Bis dahin. Bye, Leute.